Hallo und herzlich willkommen zurück zum Let's Play von Crash Bandicoot 3 Warped. Fangen wir gleich an mit Level 11. Da gibts noch ein Relikt zu holen. Kein Umschweif, es beginnt einfach gleich sofort. Heute ist übrigens der 7.11.2004, also es ist ein Tag. Ah, nein, nein, nein! Weg da! Jetzt habe ich so viel Zeit verloren. Schade eigentlich. Verdammt blöds Team. Man muss leider ziemlich anpassen hier. Der Dingo hilft mir dabei. Verdammt, 10 Sekunden verpasst. Schade. Ich hoffe es reicht wenigstens für Gold. Ich werde nicht überrascht, wenn es nicht reichen sollte. Hm, ich mag ganz ehrlich sein. Ich habe viel Scheisse gekauft jetzt schon. Ja, das ist zu viel Scheisse. Ich verpasst wirklich alles. Alles. Ja, die Maske habe ich auch verpasst. Scheisse egal. Ach, egal. So kurz vor dem Ziel, ne? Naja. War eh scheisse. Für eine Zeit. Ja. Ich habe schon sehr viel Zeit zu sparen. Ah, Mann. Komm, naja, anfangen. Ja, anfangen, das war schlecht. Es war einfach schlecht. Ja. Blöder Fisch. Ernsthaft, das leckt mich auch. So, komm schneller. Schon gut. Schon gut. Ich habe es gestanden. Oh, leckt mich. Ja, klar. Ja, klar. Klar. Wer ist denn mich eigentlich verarscht? Du blöder Fisch. Ich bin nicht verarscht. Geht doch. Das ist so schlimm. Scheiße Fisch. Wie gesagt, los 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 los. Wow. Das ist so schlimm. Schiss. Das ist so schlimm. Wie gesagt, los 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 los. Die Sekunde, die ich gewartet habe, habe ich schon verloren. Ich hätte da auch weiter laufen können. Ich glaube weiter die Dino. Ja, natürlich. Klar. Logisch. Aha. Zollger. Schnell als du. Hahaha. Zollger. Schnell als du. Zumindest keine Maske verloren. Ich darf halt nur noch beserfen. Das. Keine mehr. Schade. Zumindest blut in der Zeit. Ich spreng dir viel zu früh. Guter Dino. Auf gehts weiter. Zu weiter. Zoller nicht bleiben. Die 30 Sekunden erwischt er sowieso noch. Platin! Geil! Hat gut gepasst. Wenn es mal klappt, dann ist es wirklich gut. Sehr schön. Platin, die zweite. Da muss ich nie mehr hin. Ja, du darfst zurechtjubeln. Du darfst zurechtjubeln. Jetzt kommt Deep Trouble. Nicht gerade einer meiner Lieblingslevels. Nicht gerade... Ich muss halt aufpassen, weil ich nicht weiß, was hier geht. Verdammt. Natürlich! Alles weg! Komm so! Ich frage, warum wir jedes Mal feststecken müssen. Ja. Zu spät gedreht. Das habe ich auch gesehen. Ja, toll. Ganz schwach. Ganz schwach. Das hat sich eigentlich nicht wirklich gelohnt. Ah, komm. Ich muss ja auf die Scheißdinger warten. Denn der Alt... Altar... Da war es viel zu krass. Sollte ich grad sagen. Nee, ist es nicht. Sollte... Ah, ich hab doch gedreht. Steck hier nicht fest. Hallo. Mach endlich. Ja. Schon gut. Ich war sowieso schwach als so'n nebenher. Hättest wahrscheinlich nicht von dir gereicht. So schlecht war dich. Ja, schön. Wenigstens etwas hat geklappt. Und dann bin ich tatsächlich so viel besser dran. Ja, toll. Ja, toll. Ja. Bäh. Dann lieber so. Das nehme ich jetzt in Kauf. Sollte ich denn sagen, ne? Ah, Mann! Ja, toll! Meine Fresse! Och, Mann! Dann noch mal! Ah, du langsam mal wieder! Schade! Toll! Schade! Jetzt erstens die weitere Maske! Speziowska, oder? Ja, natürlich! Schön! Bäää! Eieee! Das war so klar! Das war so klar! Noch mal! Nein, die Kiste wird festgesteckt! Schade! Ja, deine Masken gleich mal verloren! Schön! Ja, toll! Du musst die Kiste treffen, nicht den Fisch! Nicht den Fisch! Ich sag's doch noch nicht den Fisch! Du bist halt nicht auf den Höhren, ne? Ich sag's doch nicht! Geht's noch? Na, schön abkürzeln, noch den noch nicht! Ach, voll egal! Nehm endlich das scheiß Boot! Komm, schnell, schnell, schnell! Wackler! Wackler! Einfach viel zu langsam! Aber es ist ein Anfang! Wenigstens Saphir! Ob da muss noch deutlich mehr her! Um genau zu sein! Ein bisschen mehr als 5 Sekunden! Das dürfte eigentlich möglich sein! Müsste möglich sein! Die auf Platin zu kriegen wird wohl eine wirklich sehr sehr fehlaufgabe, wenn man's versuchen... ...sollte! ...sollte! Ja, schön! Ach, auf alle! Auf alle! Auf alle! Auf alle! Oh, man! Wegen! Auf alle! Ja, auf alle! Oh komm ich scheisse auf die Sekunde, ja toll, ja toll ich stecke fest, ich kann überhaupt nicht Ja ist egal, was wir so viel zu arg tun, nur wegen diesem Fehler Ich hätte ja auch einfach die Zeit nehmen können, aber nicht egal, das sehen zu spät Das reicht nicht Schade Na toll Ich würde mich auch nicht Ja ich würde mich überlegen, dass sie schade mit den Schaden Ja ich würde mich überlegen, wenn sie um den Schaden Ich kann es hier Ja, vergiss es. So schaffe ich es nicht. Leck mich. Im Endeffekt finde ich es doch besser dran. Scheiße, ich bin da. Leck mich doch. Soll ich gleich mal 2 nach 7 verloren. Soll. Oh gut, wir haben es. Oh man, komm schon. Trash. Reise. So nach oben. Ähm. Musstest du den All treffen? Musstest du hier feststecken? Musst du hier feststecken? Meine Fresse. Crash, du Pfeife. Ne, du. Diese blöden Schwimmlevel, ich hasse sie. Zumindest das letzte. Was ist das denn? Da ist ich drauf Moment, seitlich gut unterwegs, aber leider macht es die Technik nicht mehr. Naja, wenn es nicht, dann geht es hier durch. Soll es losklappen hier. Geht doch! Gold! Yay! Geschafft fürs Erste, sehr schön.